Also, wie du da grad so ruhig rumsitzen kannst. Ja, ich besinn mich auf Weihnachten. Dei Ruh, die möcht ich haben. Ja, Kunststock, sitz dich einfach her. Freilich, und wer kümmert sich um die weihnachtliche Deko? Ich brauch koi Deko. Okay, ohne Sterndl und Lamperl is doch des koi Weihnachten. Für mich schon, ich brauch net viel. Ja, ja. Ein Geschenk hättst du aber dann schon gern, oder? Mir klangt's, wenn ich mei Ruh hab. Was wusselst denn dauernd umeinander? Ein Zettel such ich, wo draufsteht, was ich vor Weihnachten alles erledigen muss. Meinst du den da? Fenster putzen, Bad putzen, Fleisch vorbestellen, Türkranz basteln, Keller aufräumen. Geh's halt einmal ein wenig ruhiger an, hä? Ruhiger wird's erscht, wenn die Stadizeit vorbei is. Jeder, wie er's mag. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.